Ja, bei mir ist jetzt der Janis Soxer, einer der zwei Inhaber vom Chaya-Museum hier in Neuenstadt. Und während der Corona-Krise haben sie über 800 Sportlerinnen und Sportler angeschrieben, dass sie eben auch während dieser Zeit noch Ausstellungsobjekte bekommen. Janis, wir haben vorher gesagt, wir uns duzen. Du hast ein Päckchen vor dir, das euch zugeschickt worden ist, aber es ist noch verschlossen. Bist du auch so gespannt, das jetzt aufzutun? Ich und der Jair sind immer gespannt und neugierig auf das, was in so einem Päckchen ist, weil sie uns das nicht immer sagen. Super, dann würde ich sagen, machen wir es auf. Es ist ein Trikot von einer Inline-Speedskaterin. Laetitia Schimek hat signiert. Und mit dem hat sie uns auch noch ein Rädchen von einem Skate geschickt und eine Medaille von einem Rennen in Deutschland. Cool. Ja, und jetzt begrüße ich den zweiten Co-Direktor des Museums zum Gespräch, den Jair Geiser. Herr Geiser, wir haben es vorher gesehen, der Janis hat uns ein Päckchen gezeigt. Jetzt haben Sie ganz viele Sportlerinnen und Sportler angeschrieben, aber normalerweise reisen sie ja direkt an die Sportanlässe und suchen den persönlichen Kontakt zu den Athletinnen und Athleten. Das heisst, sie reisen viel, sie mieten extra eine Räumlichkeit hier, wo sie ihre Objekte ausstellen können. Was heisst das finanziell für das Museum? Pendant plusieurs mois, on a dû fermer les locaux. Während ein paar Monaten mussten wir zutun und hatten keine Besucher. Der Eintritt ist zwar gratis, aber sie geben alle gleich etwas für das Projekt zu unterstützen. Aber weil niemand kam, haben wir auch keine Einnahmen gehabt. Und wir haben in dieser Zeit auch keine neuen Sponsoren mehr gewinnen. Für uns war es nicht einfach. De nouveaux sponsors qui se sont présentés pendant cette période-là. Alors pour nous, c'est vrai que c'est pas facile. Ja, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, wir haben es gehört, die finanzielle Situation die ist angespannt und so geht es eben ganz vielen Museen. Aber es gibt einen Verband für Museen vom Kanton Bern, der eben das Museum unterstützt und das nicht nur auf finanzieller Basis. Und wir sind diesen Verband besuchen. Um einem kleinen Museum zu schauen, das gibt viel zu tun und man kann auch nicht immer davon leben. Heidi Lüdi, Kuratorin vom Rebbaumuseum am Bielersee, kennt die Situation. Sie ist im Präsidium vom Museumsverband vom Kanton Bern. Von den 125 Mitgliedern sind fast alles kleinere und mittlere Museen. Der Verband unterstützt die Museen. Es geht vor allem auch um konkrete Hilfe, Weiterbildung, Auskunft geben, wenn man irgendwie nicht mehr weiter weiss, professionelle Adressen. Der Verband bekommt zusätzlich Geld vom Kanton. So kann man alle 2 Jahre 3 bis 4 Museen unterstützen. Mit einer Jury können Museen, die Projekte haben, können wir auslesen und können nachher denen Geld zur Verfügung stellen, für ihre Projekte durchzuziehen. Jedes Jahr treten 1 bis 2 neue Museen im Verband bei. Für das der Erfolg bleibt, müssen die neuen Mitglieder ihre Kommunikation und ihre Ausstellungen professionalisieren, sodass sie auch immer wieder mehr Leute anziehen können. Die Sicherung der finanziellen Stabilität ist eine Herausforderung. Herr Geiser, sind Sie mit dem Verband auch schon in Kontakt gestanden? Nein, die Institution habe ich vorher nicht gekannt, aber es wäre eine Option. Mais voilà, c'est des pistes. Und wie läuft das bei Ihnen mit den Sponsoren? Wie finanzieren Sie sich? Zwischen 10 und 15 kleine Unternehmen in der Region uns sponsern. Und zwischen 15 und 20 Leute, die uns kennen und uns mit ein paar 100 Franken unterstützen. Die gens qui nous connaissent, qui ont voulu soutenir le projet à hauteur de quelques centaines de francs. Notre but, c'est d'en fait. Unser Ziel ist es, Sponsoren über eine längere Zeit zu haben. Im Moment müssen wir jedes Jahr neu um Geld fragen, für das Museum zu finanzieren. Jetzt fragen wir uns, wie wir am besten Sponsoren behalten können, aber auch neue finden können. Finanziell ist das eine, aber wie wollen Sie sonst das Museum bekannter machen in Zukunft, dass Sie noch mehr Gäste hier empfangen können? Ich glaube, es gibt mehrere Möglichkeiten. Wir machen Besendungen mit und Zeitungen machen Artikel über uns. So sehen viele Leute in der Region, was wir machen, und das gibt unserem Projekt mehr Kraft. De force à notre projet. Et puis, voilà, wir reden mit unseren Freunden oder an Wettkämpfen mit Leuten, die wir treffen, darüber. Seien es Trainer oder Mitarbeiter, wir geben ihnen unsere Visitenkarten, sodass wir bekannter werden. Pour se faire connaître.
Ich wünsche ganz viel Erfolg auch in Zukunft. Scheich Geiser, Jonis Soxer, danke vielmals für das Gespräch. Ja, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, das wäre es bereits gesehen mit dem heutigen Info-ET. Und auch morgen sind wir dann unterwegs, dann in Murten und bei einem weiteren ganz jungen Museumskurator, jemand im Alter wie der Jonis hat. Und er zeigt uns sein Eisenbahnmuseum. Ich freue mich, wenn Sie auch wieder mit dabei sind oder miteinander.